Servus, grüezi und hallo. Moin, moin. Es geht langsam wieder los. Mit Forts. Mani und ich. Was ist denn das für eine Map? Mani und ich sind wieder im Einsatz. Oh Gott, die ist so grausam. Wieso? Wieso, ist gut? Oh, das macht doch, oh Gott, Bergbau. Okay, die neue Taktik, die wo ich jetzt im Internet ergründet hab, kann ich da nicht nutzen. Hab ich schon mal sehr gut gemacht. Ist egal. Ja, ich muss mal schauen, ich werd halt was anderes versuchen. Echt? Ja, ich möcht mal ein bissel Abwechslung reinbringen. Es gibt neue Taktiken von Manu. Ja. Das sollte mir eigentlich Angst machen. Na, braucht's nicht. Das muss dir keine Angst machen, mein Junge. Ja, sagst du jetzt wieder. Na. Ich kenn die Geschichten schon. Keine Panik auf der Titanic. Bei dir hab ich manchmal schon Angst, dass du mir jetzt dann gleich wieder reinwirkelst. Aber jetzt schauen wir erst mal, was passiert. Nicht viel. Und der liebe Manu sollte recht behalten, es passierte die nächsten 2,5 Minuten rein gar nichts. Deshalb sehen Sie hier ein Faultier. Viel Spaß, meine Damen und Herren. Aber irgendwie keine Ahnung. Kenne mich grad 0 Komma Josef aus. 0 Komma Josef. So gut im Maßeinheit. So. Man merkt, dass wir ein paar Tage nimmer gespielt haben. Warum verzweifelst du schon? Eigentlich ja nicht. Hoppala. Jo, ich schau bisher, weil ich mir nicht sicher bin, ob das jetzt effektiv ist, was ich da baue. Da bin ich mir auch nicht sicher, um Gottes Willen. Ich weiß, dass ich aktuell leichte Probleme hab mit, weiß ich nicht was. Was denn? Mit allem. Fühlst du nicht so? Ja, eigentlich schon. Also, ich darf mich jetzt nicht beschweren, um Gottes Willen. Ich hör da was. Ich weiß nicht, was du meinst. Doch, ich hör da was. So. Muss ich täuschen? Ich weiß nicht, was ich hör. Aber es gefällt dir nicht so direkt, meinst du? Na, eigentlich nicht. Ach du Scheiße. Okay. Okay. What the fuck? Okay. Das geht jetzt schlecht aus. Die kann ich nicht irgendwie abwehren, gell? Flock? Ich hab schon Flak. Ah, Maschinengewehr. Warum geht der nicht ab? Ah. Alles klärchen, Schokobärchen. Ich bin mir grad überhaupt nicht sicher, ob das noch funktioniert, was ich da mach. Hoppla, Mini. Wow. Wow. Bin mir grad im Moment aa nicht so ganz sicher, was grad gut und schlecht is. Ja, na, das is schon wieder so ein dermaßener Lost. Okay. Jetzt bin ich aber nicht wirklich stark. Grad aktuell. Na. Keine Ahnung, was das macht, aber hoffentlich hilft's. Nein. Jein. Es blockiert mir ein bissel. Aber wie Sie sehen, belastet mich das nicht wirklich sehr. Wie Sie sehen, sehen Sie nichts. Okay. Um ehrlich zu sein, ich hab nicht gewusst, was das macht. Es macht Smoky Bombs, da wo ich nicht durchschießen kann. Aha. Ah, das is für vorher nix gewesen. Hallo! Dicker! Jetzt geht's aber los! Scheppert aber anders, du. Tickets an der Kasse lösen. Das scheppert aber anders, du. Leute werden uns schon auslachen, was wir für Scheiß bauen. Mir wurscht. Hallo, kannst du mei Smoky Bomb in Ruh lassen, bitte? Nö. Da hab ich keine Lust drauf. Er wird alles sehen, was ich ihm schick. Tja. So ist das Leben. Das Leben ist grausam. Ich kann eigentlich nix mehr tun. Ja, das gibt's doch nicht. Na, ich wüsst halt nicht, was. Es is a Surrender Adventure. Wenigstens kommt's aber nicht mehr, ja. Das gefällt mir jetzt auch nicht so ganz. Alter, na, Kim, geh weiter. Probieren kann man's noch, aber das wird interessant. Das wird man nicht lange so hier. Das hoffen die jetzt einfach einmal. Okay, es kommen nimmer vor, das is schon mal gut. Echt? Na ja, so teils, teils. Kim, geh weg. Hast du a Gewehr geupgradet? Ein geupgradet? Bei mir brennt alles, was? A Gewehr, weißt schon, a Maschinengewehr. Na, warum? Okay. Dann versteh ich's nicht ganz. Oida. Oh Gott! Oida, die Raketen fliegt im Kreis! Ha! Oh Gott, das war's. Polen ist offen. Gib mir einen Gnadenschuss, das war's. Oh, wow. Also die letzte Große, die hat so dermaßen gescheppert. Oida. Also die war jetzt. Wow. Wow. Ich glaub, du hast da Tier offen gehabt, kann das sein? Kann sein, ja. Warte mal, ich schau mal sofort Replay nach für Community, dass die mitkriegen, was da grad los war. Genau. So, sehen wir jetzt mich. Manuel hat da noch nicht gezielt. Ah, du hast nicht viel Verteidigung gehabt. Hat das dann nicht ausgereicht? Okay. Doch, du hast offen gehabt. Und da wollte ich das noch wehren. Du hast offen gehabt. Hätte ich es nicht offen gehabt, glaube ich, hätte ich es noch eine Runde oder zwei auszögern können. Ja. So. Ja, gut. Aber das war's. Das war jetzt eine konzentrierte Rundenfahrt. Wir haben jetzt mal Serious Gameplay gemacht. Ja, eigentlich schon so ziemlich. Aber gut. Leck mich, Scholli. Ich bedanke mich bei euch fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch Spaß gemacht. Abo nicht vergessen. Und nächsten Mal wieder einschalten, wenn's heißt Forza. Tschüssi. Tschüssi, Hutka. Tschüss.